Und herzlich willkommen zurück zu Skate 3. Es ist tatsächlich wieder so weit, der Legendator ist am Start. Schau ihn an, er sieht immer noch genau gleich hübsch aus, wie wir ihn zurückgelassen haben. Fast ein Jahr haben wir das Shit nicht mehr gespielt, aber ich muss sagen, jetzt, wo ich die alten Videos geschaut habe, ich habe einfach so Bock bekommen zum Zocken. Ich glaube, voll ganz ehrlich, wir haben nicht einmal mehr so viel zu tun, außer vielleicht ein paar Leute belästigen oder so. Yes! Wow, so bekommst du schon richtig Speed! Schau mal, wie schnell der beschleunigt, der Wichser! Was passiert mit der Hand? Scheinbar habe ich gleich noch Zeug zum Machen. Das freut mich jetzt gerade. Und ich habe keinen Plan mehr genau, wie das geht. Ja, das ist ja chillig. Jetzt muss ich, glaube, einfach hier runterfahren. Ich schaff's ja im ersten Mal. Wie einfach ist das überhaupt? So, jetzt müssen wir das schönste Foto auswählen. Yes, genau so sieht es immer auf Instagram aus. Das ist doch mal geil. So sieht es aus, als wären wir so ein Schattenkrieger. Ich warte übrigens die geschlagenen 9 Monate darauf, dass das Game, wie angekündigt, endlich auf die Xbox One kommt. Aber nichts ist nichts. Die machen einfach nicht vorwärts. Jetzt holen wir Anlauf und den Judo-Kick wir rein. Schau jetzt da, der kriegt den Judo-Kick. Judo! Yes, Judo-Kick! Also, wieso sollte es jetzt schwer sein? Mit dieser Chance schaffst du es ja locker. Aber machen wir etwas Fettes, irgendwie ein Backflip. Schau mal, wie der schwimmt. Wie ein Baby im Wasser. Das kann doch nicht so verdammt schwer sein, da drüben zu kumpen. Gang aus dem Weg, du blöde Kuh. Jetzt langt's. Wieso? Okay. Wieso genau hat das jetzt zählt und der andere Shit nicht? Hier auch wieder ein wunderschönes Föteli. Hefti, hefti, hefti. Gib Gas, Auto! Ich muss das einfach ausbalancieren und dann haben wir voll Speed. Was zur Hölle muss ich da machen? Irgendwas grinden? Ledge grinden? Wieso grindest du nicht? Jetzt wollen wir doch einmal beweisen, dass der Legendator wirklich eine Legende ist. Wow, Noseblunt! Aber er schafft es nicht zum Gap rissen. So macht man doch das einfach. Das ist doch ein wunderschönes Foto. Das soll die Melancholie vom modernen Leben zeigen. Die Einsamkeit von der Seele in der industrialisierten Neuzeit. Wunderschön! Die Challenges sind irgendwie immer genau gleich. Du musst einfach irgendwas gappen und dann bekommst du ein Foto davon und das war's dann gewesen. Land doch die Schisse! Also wirklich schwer ist das Game bis jetzt ja wirklich nicht gewesen. Mach jetzt irgendwas Geiles. Irgendwas Geiles. Ja, das lassen wir gelten. Das Foto heisst Loch. Woo! Komm, schnell, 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 schnell. Jetzt müssen wir es einen runterdatschen. Was passiert denn da Geiles? Woo! Ich hab's geschafft! Ich habe einen Frontflip geschafft! Yes! Jetzt probieren wir einfach noch so eine Death Race. Gehen wir aus dem Weg, der Martin kommt. Nein, ich gehe in die Fresse! Schau mal das wunderschöne Arschgeweih vom Legendator an. Meistens sieht man es nicht, weil das so ein dezenter Motherfucker ist, weißt du? Da kommt einer von hinten. Wieso ist das so nah an mir dran? Du musst nämlich auch alle Tore passieren und du darfst nicht umkehren und es hat Verkehr auf der Straße und das ist alles nicht wirklich so geil. Schnell, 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 schnell! Yes! Ich hab sogar gekillt! Ich habe ganz vergessen, dass man Zeug platzieren kann und das völlig übertrieben. Schau mal, ein Haufen Fußballgoal und ein Haufen Fußballball. Schau mal das an, es hat so viel verdammte Fußballgoal. Was passiert mit dem Legendator? Was passiert mit dem Typ? Was ist jetzt los? Das Game kommt, glaube ich, überhaupt nicht mehr draus, was es eigentlich sollte machen, weil es einfach zu viele komische Gegenstände hat. Da bin ich ja wirklich noch nie gewesen. Ich bin mit dem ganzen Skate 3 Gameplay nie da durchgekommen. Oh, mach Kurve richtig, Legendator. Ich frage mich, wie lange man am Stück kann grinden kann, weil im Gegensatz zum Tony Hawks musst du da gar nicht ausgleichen. Was passiert, wenn er stehen bleibt? Dann geht er einfach drauf. Aha, jetzt weiss ich, wo ich bin. In meiner absoluten Lieblingskurve im ganzen Game, weil da unten hat es doch die Barriere, wo du den Gring kannst versauen. Was ich mich frage, ist, was echt passiert, wenn wir hier an meinem absoluten Lieblingsspot anfangen, Goal reindatschen. Geronimo! Es ist so dumm, das ganze Game laggt wie eine Sau wegen dem. Ich bin da innen, ich weiß doch nicht, wie da rauskomme. Hey, jetzt ist er einfach durch das Zeug durchgegangen. Schau mal, wie langsam das Game ist. Es laggt ab wie Sau. Ich habe jetzt unten alles mit Bänkchen gefüllt, aber es bewegt sich nur noch im Zeitlupentempo. Du kannst nichts mehr machen. Zum Glück ist das Game so gut programmiert. Jetzt kann ich die Bänkchen hier noch umschieben. Das kommt sicher gut. Was ist jetzt? Ich bekomme sogar noch ein Achievement, weil ich den ganzen Scheiß gemacht habe. Schau mal, das Game hat keine Chance mehr zum irgendwas machen. Ich habe echt Angst, dass mir gleich die ganze Xbox abstürzt. So, also probieren wir noch eins so Death Race. Es hat geheißen Dachrennen und ich habe das Gefühl, das ist in dem Abfall hier, wo wir vorher schon irgendwie die Fotos gemacht haben. Und ich hoffe, dass es hier jetzt wenigstens nochmal ordentlich abgeht. Weil sonst wird mir langsam leicht langweilig. Oh, fuck. Scheiße, wo geht's hier durch? Da bin ich auch noch nie gewesen. Wow! Ich glaube, das könnte mir richtig gefallen. Das ist ja wirklich ein Dachrennen. Bitte keine da runter, Martin. Bitte keine da runter, Martin. Bitte einfach nicht. Ich glaube, wenn ich runtergehe, dann habe ich gerade sofort verloren. Fuck, ich habe gar nicht gewusst, dass da über die Dächer so geil kannst drüber heizen. Was muss ich jetzt machen? Was muss ich jetzt machen? Wow! Und ein epischer Abschluss. Ich habe schon wieder gekillt. Klatscht nur, klatscht nur. Schau mal, wie viel schneller ich bin wie die anderen Versager. So, das war's für heute. Ich muss sagen, es hat echt wieder mal Spaß gemacht, um das uralte Game anzuzocken. Vielleicht gibt es ja doch noch die ein oder andere Aufgabe für einen Legendator. Wir werden es sehen. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen. Und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Warum genau habe ich hier ein Schweinekostüm an? Kann mir irgendjemand sagen, warum genau hat Martin hier einfach so ein Schweinekostüm an? Da haben wir eine Augenoperation! Schau mal das an!